Die Ballade der Zauberlehrling. Aktuell denn je. Im Sinne unter anderem handelt es darum, inwieweit die Menschen werden ihren eigenen Fortschritt beherrschen können. Zum Beispiel Atomkraft, künstliche Intelligenz oder immer tödlich werdende Waffen. Hat der alte Hexenmeister sich doch einmal wegbegeben, und nun sollen seine Geister auch nach meinem Willen leben. Seine Wort und Werke merke ich und den Brauch, und mit Geisterstärke tue ich Wunder auch. Wale, wale, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Schwale zu dem Bade sich ergieße. Und nun komm, du alter Besen, nimm die schlechten Lumpenhüllen, bist schon lange Knecht gewesen, nun erfülle meinen Willen. Auf zwei Beinen stehe, oben sei ein Kopf, eile nun und gehe mit dem Wassertopf. Wale, wale, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichem, vollem Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Seht, er läuft zum Ufer nieder, wahrlich, ist schon an dem Flüsse und mit Blitze schnelle wieder. Er ist hier mit raschem Gusse, schon zum zweiten Male, wie das Becken schwillt, wie sich jeder Schale voll mit Wasser füllt. Stehe, stehe, dann wir haben deiner Gaben vollgemessen. Ach, ich merk es, wehe, wehe, hab ich doch das Wort vergessen. Ach, das Wort! Worauf am Ende er das wird, was er gewesen. Ach, er läuft und bringt Behende. Warst du doch der alte Besen. Immer neue Gusse bringt er schnell herein. Ach, und 100 Flüsse stürzen auf mich ein. Nein, nicht länger kann ich's lassen. Will ihn fassen, dass es tücke. Ach, nun wird mir immer banger. Mensch, welche Miene, welche Blicke. O, du Ausgeburt der Hölle, soll das ganze Haus saufen? Seh ich über jede Schwelle doch schon Wasserströme laufen. Ein verrückter Besen, den ich hören will. Stock, der du gewesen, steh doch wieder still. Willst am Ende gar nicht lassen, will dich fassen, will dich halten und das alte Holz behende mit dem scharfen Beile spalten. Seht, da kommt er schleppend wieder, wie er mich nun auf dich werfe. Gleich, o Kobold, liegst du nieder. Krachend trifft die glatte Schärfe, wahrlich, brav getroffen. Sieht er es entzwei. Und nun kann ich hoffen und ich atme frei. Wehe, wehe, beide Teile stehen in Eile, schon als Knechte, voll ich fertig in die Höhe. Helf mir, ach, ihr Höhenmächte! Und sie laufen, nass und nässer, wird's im Saal und auf den Stufen. Welch entsetzliches Gewässer! Herr und Meister, hör mich rufen. Ach, da kommt der Meister. Herr, die Not ist groß. Die ich rief, die Geister, werd ich nun nicht los. In der Ecke, Besen, Besen, seid's gewesen, denn als Geister
ruft euch nur zu seinem Zwecke? Erst hervor der alte Meister.